So, und der Mikey is auf der Party, pass auf. Da, wie schaut's denn bei denen aus? Bei denen schaut irgendwie so 80er-mäßig aus. Was treibt denn er? Jetzt tut er da. Ja, die haben's ganz schön drin, gell, mit den Tapeten. Wie schaut's denn aus? Alter. Das können wir uns nicht leisten. Haben die im Keller auch noch? Da schau her. Der klimpert auf der Gitarre umeinander, wer ist denn das? Der Ismail Sentheim. Ach, die haben einen Hund. Was ist denn das für ein Ding? Der Matze. So, wie schaut denn aus auf der Party? Gibt's denn da was zum Fressen? Da ist ja gar nichts los. Haben die einen Kühlschrank schon, oder? So, machen wir da mal was zum Essen, oder? Was, er benimmt sich schlecht? Warum benimmt er sich schlecht? Er tut doch bloß kochen. Alter, halt doch dei Mei. Was möcht er? Jetzt ist er. Was ist denn jetzt los? Ja, die haben da kleinere Probleme auf der Treppe. So, wie schaut's denn aus mit Essen? Tut er was oder tut er nix? So, Mikey, wird das noch was oder wird das nix? Ich weiß gar nicht. Gut, die werden schon kommen irgendwie. Wie, er benimmt sich schlecht? Alter, scheiß dich bloß nicht ab. Im Pool nackt baden. Haben die einen Pool? Nicht, oder? Dafür haben sie eine Garage. Ja, der Paparazzi ist da scheinbar unbeliebt. Und dann werden wir mal den Paparazzi begrüßen. Vielleicht da mal ein paar Fotos schießen oder so. Was, ja, anmachen tun wir den nicht. Das ist, glaub ich, nicht so unser Ding. So, wir schauen mal heim, was da. Oh, was treibt denn der Kerl? Der besauft sich mit Kaffee, oder wie? Und sollte schleunigst aufs Klo gehen, weil sonst, glaub ich, pisst er sich in die Hosen. Und hinter was? Sprengen. Wie sprengen? Sprengen? Warum möcht er denn das Bett in die Luft sprengen? Pass auf, was passiert noch, wenn er das tut? Was, der anner freit sich, dass wir von der Party gehen, weil wir den Typen langweilen? Alter, zu dir komm ich nimmer. So, Karl, jetzt is aber gut. Der darf aufhören, weil sonst hat er weniger einen Rausch. So, dringend aufs Klo. Im Namen der Liebe. Erstatte Sophia Carlton Bericht. Ach so, weil sie sich unbedingt verloben möcht. Ja, toll. Hier vom Karl möcht's nix. Was, er is treu? Ja, treu is er auf jeden Fall. Die anner dafür nicht. So, da is der Mikey. Wie schaut denn aus mit der Carla? Nickerchen machen. Die könnt bei Gelegenheit auch mal wieder vorbeischauen. Pass auf, wir probieren mal was aus. Und zwar den Bananen-Mocha mit Schokoladen-Schlagsahne. Mal schauen, wie ihm der mundet. Wollten wir nicht das Bett in die Luft sprengen? Oder wir sprengen einen Grill in die Luft. Muss ich mal ausprobieren. Jetzt muss ich noch mal schauen, vielleicht kommt die anner jetzt vorbei. Pass auf, wo is die Jenny? Da is. So, dann an Willi fehlen soziale Kontakte. Gut, er kann ein bissel Fernsehen schauen, oder? Jetzt is da noch wieder spät. Ja, Alter. Aber wenn die schon nicht vorbeikommen mag, dann gehen wir eben nicht schlafen, weil er im Moment unter Koffein steht. Jetzt is er auf die Schnauze gefallen. So, dann werden wir uns eben mit der Katz amüsieren. Was, der Karl hat sich mit Mikey angefreundet. Der Karl is ja eine namhafte Figur. Wegen was? Er is doch gar nicht außer Haus gekommen, oder? So, pass auf, die anderen zwei pennen. Das dauert jetzt eine Zeit lang, gell? Und der Mikey, ich weiß nicht, wann der ins Bett kommt. Im Moment is er noch unter Droge. Heraußen schaut soweit alles ganz gut aus. Alter. So, pass auf da. Die Sophia Carlton is scheinbar unterwegs. Bei der werren mer aber am nächsten Tag erst vorbeischauen. So, seht ihr, bissel Aufmerksamkeit für die Katz. Pass auf, was treiben denn mit die annern zwo wieder? Was hat sie denn alles im Inventar? Einiges, gell? Das kannt ma eigentlich verkaufen, pass auf. Und damit haben wir den nächsten Titel erreicht. Und zwar sind wir jetzt Jätmeisterin. Pass auf, dann haben wir noch. Ach, Limonen haben wir auch. Und den Rest kann ma eigentlich da reinwerfen. Das können wir nämlich bestimmt zum Kochen hernehmen. Das Ding werden wir mal verkaufen. Was war das? Jetzt haben wir irgendwie ein Ding gekriegt. Ach, der Karl hat was gekriegt. Er ist befördert worden. Ach so, weil wir das Ding verkauft haben. Pass auf, was ist denn der jetzt? Der ist ein Erfinder, also selbstständiger Erfinder. Und ist jetzt Isolierbandkleber. Na gut. Sag einmal, da läuft alles, gell? Die Carla, die muss als erstes was futtern, wenn sie aufsteht. Der Karl muss dann auch dringend essen.